macht Gänse ins Weißelhüs. So Europa-Meidele von unserer Isabel Grüßenmeier, wie uns eben Zeit begleitet in der Kochstunde ab der 10 auf francebleuelsass.fr. Wir begleiten erst 10 Stunden im Tag in ihrem Muttersprache vom 7 bis am 1 zum Mittag und vom 2 bis am 6 noch so. Wir haben sogar eine volle Stunde mit nächster elsässischer Musik. Alle da vom 2 bis auf 3. Das basiert auf francebleuelsass.fr und auf der Applikation France Bleu 3/4. France Bleu Elsass. Und alle da in derselben Zeit, kurz vor der 10, haben wir einen Gast in unserem Studio. Heute Morgen gehen wir Richtung Koyene. Das ist gerade neben Epfig. Das ist mit dem Jean-Paul Spielmann. Er redet uns vom Leben Herrgottsdorf von Koyene und von der Schutzbrüderschaft des Leben Herrgottsdorf. Das ist an dem Sonntag. Guten Morgen, Jean-Paul. Guten Morgen. Wie geht es uns heute Morgen in Koyene? Gut, und mit der Sonne umso besser. Voilà, wunderbar. Und hoffentlich ist die Sonne noch einmal da an dem Sonntag von der Liebe Herrgottsdorf, gell, sowieso. Ja, hoffentlich kommt es euch. Ja, wir sind halt die letzte Brüderschaft im Elsass und wir freuen uns immer auf den einzigen Tag, wo wir auftreten. Der Liebe Herrgottsdorf. Und es sind die letzte Brüderschaft, soll das heißen, es ist eine alte Brüderschaft also? Ja, es ist an 1754 gegründet worden, offiziell mit Statuten, aber das ist schon viel älter gewesen. Das stammt ab von der damaligen Miliz in den Dörfern. Und ich verrate uns alles, sind genau 3 Minuten nach dem Lied von Maxim Kuhn. Entdecken wir alles über die Brüderschaft und was da am Wochenende in Koine passiert. Bleiben dabei am Radio. France Bleu Elsass. Zum ersten Mal. Das Publikum hat mich noch nicht gekannt. Was ein Jahr in seinem Jahr. In seinem Jahr. Der Rock'n'Roll gibt hier ganz Leben. Meinem ich sing ich schon Bell, Bell, Bell. Das Publikum singt mit dem Chor. Was
Im selben Jahr gesungen von Maxime Cour auf francebleuelsass.fr. Und wir erinnern uns noch einmal daran, dass das Grossfinale von dem Gesangwettbewerb Stimmen, die findet statt am 29. Juni auf der Tanzmatte von Schlettstadt. Aber im Moment sind wir nicht in Schlettstadt, wir sind in Kojene mit dem Jean-Paul Spielmann. Wir reden bis am 10. vom lieben Herrgottsdag und von der Schutzbrüderschaft von Kojene. Jean-Paul, verrate uns schon einmal, was eigentlich der liebe Herrgottsdag ist, für die Zuhörer zum Beispiel, wie sie es nicht kennen oder wie nicht katholisch sind, weil die Katholischen machen es ein bisschen mehr wie die Protestanten, glaube ich, gell? Sie machen es ein bisschen mehr. Ja, der liebe Herrgottsdag ist der Tag, wo man den Herrgott feiert. Und an diesem Tag wird eine Prozession gemacht im Dorf, wo wir 4 Altare besuchen mit dem Monstranz. Und jetzt mal ist eine Adoration an dieser Prozession. Und das wird also bei euch organisiert im Dorf in Kojene. Das wird organisiert von der Schutzbrüderschaft von Kojene. Es ist der Kirchenrat, der es organisiert, aber wir machen halt mit. Es ist schon unser Hauptausgang im Jahr. Stell uns mal ein bisschen die Brüderschaft vor. Die Brüderschaft ist gegründet worden, offiziell, wie gesagt, 1754. Aber sie ist schon älter gewesen und sie stammt aus von der Miliz, die es früher gegeben hat, die die Dörfer verteidigt haben. Weiss man ein bisschen, in welchem Jahr zum Beispiel? Kann man das ein bisschen schätzen, in welchem Jahr genau das so angefangen hat? Der Anfang ist gesehen, durch 1300, 1400 sind die ersten Milizen gegründet worden. Und nachher, wo das Elsass halt französisch war, 1648 hat man die nicht mehr gebrüscht. Und kann man sich noch vorstellen, dass die Brüderschaft seit dem 14. Jahrhundert, wie ich gesagt habe, alle Jahre den lieben Herrgottsdag Nein, es ist erst später. Das ist erst später gekommen, aber noch halt, wo man die Milizen nicht mehr gebrüscht hat, fürs Dorf verteidigen. Das ist also in Kojene. An dem Sonntag passiert das. Der liebe Herrgottsdag. Wir reden vom Programm, gell, genau 3 Minuten miteinander. Ich habe auch noch ein ganz altes Buch über die Brüderschaft, wo noch die Gründung von dieser Brüderschaft drinnen in dem Buch steht. Gell? Ja, da stehen alle ersten Mitglieder, offizielle Mitglieder und Statuten halt, was, wenn der da ist, vergehen. Und das Buch gehört noch in der Brüderschaft? Ja, genau. Und wir können es noch halt schauen und sagen, welche Leute das halt mitgemacht haben jetzt mal. Und das Buch stammt noch aus dem Jahr 1754? Genau, das ist angefangen worden. Kann man es gut lesen? Ist ein bisschen Spitzschrift? Nein, ich habe es in meinem alten Deutschprofessor gegeben, der Monsieur Muckersturm, da hätten wir es lesen und übersetzen nochmal. Wir reden also vom lieben Herrgottsdag und von der Schutzbrüderschaft von Kojene morgen mit dem Jean-Paul Spielmann. Wir verraten das Programm von dem Tal. Das passiert also an dem Sonntag, am 3. Juni in Kojene, passiert in gleich 3 Minuten nach dem Lädel von der Brederlichs. France Bleu Elsass. Der Hans im Schnurgelot ist alles, was er will. Der Hans im Schnurgelot ist alles, was er will. Und was hat, das will er nicht. Und was er will, das tut er nicht. Der Hans im Schnurgelot ist alles, was er will. Der Hans im Schnurgelot ist alles, was er will. Der Hans im Schnurgelot ist alles, was er will. Der Hans im Schnurgelot ist alles, was er will. Und was er tut, das soll er nicht. Und was er soll, das tut er nicht. Und was er tut, das soll er nicht. Und was er soll, das tut er nicht. Die Hans im Schnurgelot tut alles, was er will. Der Hans im Schnurgelot tut alles, was er will. Der Hans im Schnurgelot kann alles, was er will. Der Hans im Schnurgelot kann alles, was er will. Und was er kann, das macht er nicht. Und was er macht, gerot er nicht. Und was er kann, das macht er nicht. Und was er macht, gerot er nicht. Der Hans im Schnurgelot kann alles, was er will. Der Hans im Schnurgelot kann alles, was er will.
Hans im Schnurgelo mit der Brederle auf francebleuelsass.fr. Alles noch mit dem Jean-Paul Spielmann in die Morgen von der Schutzbrüderschaft von Koyen. Wir reden vom Leben Herkunftsda auf France 3 Alsace. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Il me semble. Bonjour Clément. Ganz guten Morgen, Hervé. Ganz guten Morgen. Comment allez-vous Alors de quoi c'est quoi la fête Dieu en quelques mots en français? Alors la fête Dieu de Leve Herkunftsda, eh ben le titre, le principe de la fête, c'est le nom de la fête. On fête Dieu, voilà, fête Dieu. On mange, on boit, on s'amuse quoi en gros. On mange, on boit, on s'amuse. La journée commence par une messe avec une procession juste après, et puis un apéritif et un repas pour midi aussi. Ah oui non c'est... Voilà, mais j'espère ça va être quand même un petit peu festif, je vous le souhaite. Mais bien sûr, nous parlons donc de la fête Dieu ce matin de Leve Herkunftsda. Ça se passe à Kogenheim, Grotneve, Epfig und Koyen, juste à côté de Epfig. Und vertoten von uns reden sie mit morgen mit dem Jean-Paul Spielmann. Die alten Traditionen leben bei euch noch viel, gell, im Dorf, dank ihrer wunderbaren Brüderschaft in Koyen. Ja, wir sind halt die letzte Brüderschaft und das hilft uns mitzumachen. Oder an dem Leben Herkunftsda. Stellen uns einmal ein bisschen das Programm von dem Leben Herkunftsda vor, Also, Jean-Paul. die Messe ist um 9:30. Nun haben wir zuerst eine Messe, wo wir zweimal schießen. Während der Wandlung und später nochmal, während dem Evangelium. Und dann gibt es eine Prozession, wo wir 4 Altare besuchen, die nicht mit Blumen sind. Und da wird eingeschossen jedes Mal. Und das läuft noch im ganzen Dorf, laufen noch durch das ganze Dorf? Wir machen eine Tour im ganzen Dorf, ja. Ja, und noch gibt es auch Aperitif und etwas zu essen am Mittag, gell? Ja, wenn die Messe rum ist, dann waren alle Leute vom Dorf und die nicht in der Messe waren, eingeladen an ein Aperitif. Und später kann man nochmal an ein Essen gehen. Wo passiert das noch in Koyen? Das passiert dann noch in der Maison des Associations, aber da muss man sich einschreiben fürs Essen. Da müssen wir auch anrufen, gell? Was ist das Ja, Telefonnummer? im Kirchstädter Joseph, das ist der Präsident vom Kirchenrat. Das Numero ist 06 87 73 71 32. Dem kann man also anrufen für ein Aperitif und für ein Mittagessen mitzumachen, kann man also reservieren. Ja. Und der liebe Herkunftsda wird im Tal von der Schutzbrüderschaft von Koyen organisiert. Ja, wir sind halb die Organisation, aber wir wollen nicht, dass euer Volk wird. Das ist eine richtige Masse, wo die Leute mitmachen und mitsingen. Und es geht noch schön weiter. Machen viele Leute vom Dorf mit, machen viele Leute an der Prozession mit. Ja, es sind viele Leute vom Dorf gekommen und noch andere Leute von anderen Dörfern, die halt leider keine Prozession mehr haben in ihrem Dorf. Das passiert also an dem Sonntag in Koyen. Sollen uns gerade noch einmal die Uhrzeit von der Messe zu morgen? Um 9:30 fängt es an in der Kirche von Koyen. Voilà, donc à l'église de Kogenheim, ça se passe ce dimanche le 3 juin à partir de 9h30 à l'église de Kogenheim pour la messe qui sera suivie de la procession et juste après un apéritif et un repas donc à Kogenheim ce week-end. Merci vielmals, Hervé, des vers verriet. Merci Clément, bonne journée à vous sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. In Punkten Minute ist Zeit für die Nachrichten auf francebleuelsass.fr. Jean-Paul, merci vielmals für die Sendung. Es hat uns gefreut. Merci, ja. Und ihr seid klar natürlich wieder willkommen bei uns am Radio. Und ich kann euch wieder lösen auf dem Site von France 3 Alsace, wenn ihr wollt. Und ich wieder korrigieren auf der Applikation France Bleu und auf francebleuelsass.fr. Noch einmal einen ganz schönen Tag und alles Beste für am Sonntag. Ja, und wie gesagt, wir begleiten euch den ganzen Tag vom 7. bis am 1. auf Elsässisch und noch einmal vom 2. bis am 6. Mittag mit 10 Stunden Programm in ihrem Muttersprache auf francebleuelsass.fr. Unsere ganzen Sendungen findet ihr wieder auf unserem Site und auf der Applikation France Bleu. Das Site kennt ihr jetzt, francebleuelsass.fr, und die Applikation könnt ihr auf jedes Smartphone runterladen. Unsere ganzen Chroniken, wie gesagt, wir noch einmal hören. Ich kenne die Chronik mit dem Jean-Paul Spielmann zum Beispiel heute Morgen, wie uns von der Schutzbrüderschaft von Koyen geredet hat und vom Leben Herkunftsda am Sonntag, den 3. Juni. Es ist jetzt aber Punkt 10. Zeit für die Nachrichten. Schönen Morgen alle. Le journal présenté par Lucille Guillotin. Une décision très attendue au tribunal administratif de Strasbourg aujourd'hui. Au cœur du dossier, la LGV Est entre Paris et Strasbourg. Il s'agit de savoir si le département du Haut-Rhin et l'agglo de Mulhouse
doivent continuer à payer pour cette ligne en sachant que le sud de l'Alsace n'est pas desservi alors que c'était prévu au départ. En cas de condamnation, la M2A devra verser 5,5 millions d'euros à SNCF Réseau et 12 millions pour le département du Haut-Rhin. L'Alsace reste dans le Grand Est, mais on crée une nouvelle collectivité. C'est la volonté des présidents des 2 départements alsaciens. Ils ont remis leurs préconisations au préfet hier. On saura avant le 20 juin s'il a écouté leurs propositions. Le préfet doit remettre son rapport sur l'avenir institutionnel de l'Alsace au Premier ministre. Des enseignants qui décident de fermer l'école sans prévenir personne. C'est ce qui s'est passé hier matin à l'école primaire Les Romains à Rixheim. 300 élèves se sont retrouvés devant les grilles. 8 enseignants sur 12 étaient en arrêt maladie et les 4 professeurs présents ont décidé de ne pas ouvrir l'école. Mais la mairie est intervenue et leur a demandé de faire court. Les autres élèves ont été pris en charge par les services de la ville. La petite phrase de Gérald Darmanin fait des vagues. Le ministre du Budget estime qu'il y a trop d'aides sociales en France. Selon lui, il faut revoir certains dispositifs comme ceux censés favoriser le retour à l'emploi. Un sujet qui divise au sein même de la majorité. C'est une compétition très appréciée par les clubs de foot amateurs. La Coupe d'Alsace, la finale a lieu ce soir à 19h à Oberscheffolsheim. Vauban joue contre Fastad. À Roland-Garros, Pierre Hugerbert doit terminer son match aujourd'hui face au Canadien Peter Polansky au premier tour. Hier, il a été interrompu en raison de l'orage. Les 2 joueurs sont à égalité, 1-7 partout. Des orages attendus en fin d'après-midi en Alsace. Le Bas-Rhin et le Haut-Rhin sont placés en vigilance orange par Météo France à partir de 16h. Et oui, il y a du vent dans les voiles, il va falloir faire très attention. Et effectivement, Lucille, vous avez tout dit. Des orages potentiellement violents, risque de grêle, de fortes averses qui atteignent jusqu'à 80 km/h pour les rafales. Attention, côté Mercure, il fait encore chaud cet après-midi, jusqu'à 29 degrés, 20 degrés au champ du feu. Et pour demain, toujours instable, avec une petite ondée attendue, possible en fin de nuit. Dans l'après-midi, des nuages qui deviennent plus menaçants, qui apportent de nouvelles averses localement orageuses. 27 degrés pour votre journée de jeudi. Vendredi, plus capricieux, descend à 23 degrés. Mais rassurez-vous, le week-end sera à la hausse avec un week-end estival prévu les 2 et 3 juin. Belle journée en Alsace pour ce premier week-end du mois de juin. Le soleil de la partie, les températures au diapason qui repartent à la hausse. On note toutefois un petit risque d'évolution orageuse en montagne les fins d'après-midi, mais c'est de bonne guerre. Reste avec nous, faites tourner l'info. La météo avec le Clos des Délices. Hôtel 4 étoiles, spa et restaurant à Hautrotte en Alsace. Bon cadeau sur www.leclosdesdélices.com. Alerte orange, on évitera les arbres, on évitera les parcs, on évitera peut-être d'aller dans des endroits peut-être un peu trop dangereux, on va le dire. Mais des endroits pour se reposer, pour y voir des choses originales, agréables. Il n'y a qu'à demander à l'équipe de France Bleu Elsass.fr. Carole nous entraîne, elle, à Wingen-sur-Moder. Alors pour quelle raison ? Demandons-lui. Gute Morgen. Gute Morgen Nadine, oui. Alors on va à Wingen-sur-Moder et c'est pour un spectacle organisé ce dimanche. C'est un spectacle pour les enfants. Intitulé Des histoires à rêver debout. Ça se passe dans les superbes jardins du musée Lalique. Een schöne Geschichte für Kinder und auch für größere Kinder in de wunderbare Garten vom Museum Lalique in Wingen et Vermoderen. On vous donne donc rendez-vous ce dimanche à 11h et à 15h30 pour 2 représentations de ce joli spectacle. Profitez-en pour aller voir la cristallerie, Wingen-sur-Moder, baladez-vous, amusez-vous et vive l'Alsace, elle est si belle. Évidemment, on vient du monde entier pour la voir. Schönen Tag, die Kirschmut, toute l'équipe de France Bleu Elsass.fr. Bis morgen Nadine. Bis morgen. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Mittwochmorgen auf France Bleu Elsass. Es ist 5 nach 10 und die Sonne strahlt schon mit voller Kraft über Straßburg. Heute Abend ist die Hälfte von der Woche schon rum. Bleibt dran, wenn ihr arbeitet, es ist voll rum. Wenn ihr in Ferien seid oder nicht mehr arbeitet, genießt das schöne Wetter, gehen ein bisschen Nüsse in den Garten, holen Erdbeeren oder Rhabarber und machen etwas Gutes damit. So ein guter Rhabarberkuchen mit Meringue, das ist ja himmlisch. In der nächsten halben Stunde sind wir mit dem Willi von Bollbrunn und am 11:15 fahren wir auf Köstler ins Everland für unseren Produzent vom Tag zu treffen. Aber zuerst brüssen wir auf Bollbrunn mit dem Kervel für Erdbeeren zu holen. Wir wollen mal schauen, ob der Willi schon da ist. Guten Morgen, Willi. Der Willi ist noch nicht da. Ah non. Wir können ein bisschen Musik durch und wir schauen, ob er später noch einmal kommt. France Bleu Elsass. France Bleu. So, so.
Nee, was ist das schön? Nee, was ist das schön vom Jürgen Drus auf France Bleu Elsass. Heute Morgen, 8 Minuten nach der 10, kommen wir miteinander und wir prüfen auf Ballbrunn mit dem Kervel für Anbeeren zu holen. Guten Morgen, Willi. Guten Morgen. Wie geht's in Ballbrunn? Wunderbar, die Sonne scheint, die Erdbeeren sind voll Geschmack, ganz süß und nicht zu zupfen. Oh, das in einem ist... wunderbaren Eck, wie am Waldrand liegt, mit einer Aussicht auf der Ottilie Paris und auf die Collinsäge von Rosenwiller. Also Ballbrunn, das liegt bei Westhofen, gell? Ja, es ist nur Nachbarschaft von Westhofen. Unsere Felder liegen zwischen Ballbrunn, Everhosle, Oberhasla und nicht weit von Still, so 2-3 Kilometer von Still. Zwischen der Brüche und der Musik. 25 Kilometer westlich von Straßburg. Hoppla, also jetzt wissen wir genau, wie es liegt. Es liegt gar nicht weit von Straßburg, wenn ich... Ja, halbe Stunde. Ja, mit dem Auto. Wenn unsere Zuhörer vielleicht Kohldampf von Straßburg aus können sie ganz schnell zu Einsprüssen und Anbeeren gehen holen. Ja, also, wenn sie aber viel Erdbeeren essen, wenn sie richtig Hunger haben. Dann Erdbeeren ist ein Obst, eine Frucht, die nicht viel Zucker hat, die Oryxönsel sind. Also bringt es nicht so viel Energie, es bringt mehr Plaisir und beidermaßen das Kalorien. Also Willi, ich produziere Erdbeeren in Ballbrunn. Ja. Und hat es schon angefangen? Ja, es hat schon 10 Tage ungefähr angefangen. Wir haben ein bisschen Vorsprung mit dem warmen Wetter. Anfang April ist alles auf einmal original gegangen. Und ja, es hat jetzt, wir sind in der vollen Arm. Brauchst du die Erdbeeren in der Sonne oder in der Wasser oder beide? Du brauchst ein bisschen von allem. Wasser lieber von innen als von oben. Wenn man Blätter hat oder wenn die Erdbeeren nass waren, dann sie leicht fühlen. Und warm, weil sie nicht zu warm. Über 26 Grad wächst der Erdbeerenstock nicht. Ach so. Also es ist eine andere Pflanze von frischem Klima. Die Erdbeeren von der Bretagne haben ein bisschen einen Ruf gehabt, von der Savoie. Das ist ganz modern, dass man Erdbeeren gezischt wie im Südspanien wachsen. Und wie viele Hektare Pflanzen in Ballbrunn? 4 Hektar. Ah, das geht noch. 4 Hektar. Wir setzen alle Jahr 50.000 Pflanzen. Oh. Die Pflanzen bleiben 2 Jahre am selben Platz. Und nachher wird wieder Zwischenkulturen gepflanzt, für dass der Boden sich ausrühren kann. Also es ist Hauptsache bei den Kranken. Dass man nicht immer dieselbe Kulturen hat. Man soll anwachsen, die berühmte Rotation. Ja, das ist auch wichtig. Ja, das ist wichtig, für dass man einen gesunden Boden hat. Dann gibt es auch gesunde Pflanzen. Dann braucht man sie nicht so streng zu spritzen, chemisch. Und voilà. Und machen wir Libre Cueillette? Ja. Ja. Die meisten Erdbeeren waren in Libre Cueillette verkauft. Wir sind alle da von morgens um 7 bis abends um 8 offen. Am Sonntag. Und wir haben dann auch den Andrang. Das ist für viele der Ausflug. Und auf dem Land sind die Leute noch gerne ein bisschen Konfitur kochen. Ah jo. Glas machen oder sie dann auch viele Erdbeeren so essen. Ja, Erdbeeren isst man auf jeden Fall in alle Formen. Sie sind also so gut. Ja. Also, nach dem kleinen Lädel, wie noch historisch kommt, hören wir, was nach für ein Rezept mit uns heute Morgen kochen. Also, bleibt dran. Es kommt jetzt ein Lädel durch und dann sind wir wieder dran. France Bleu Elsass. Allongé sur le sable chaud, je comptais les grains de ta peau. Toi tu nageais entre 2 eaux, entre une pelle et un râteau. Et seuls les envies, les UV, je me sentais fondre et brûler. C'est fou comme on était vivant, sentir bouillir, battre son sang. Tu sais les sables émouvants, plus tu grandis, plus tu t'enfonces dedans.
Même si le temps court, ce mois d'août dure toujours. Ce mois d'août, dure toujours. Même si le vent tourne, ce mois d'août dure toujours. Ce mois d'août, dure toujours. Je revois les vagues et puis la mer, danser dans l'écume de nos verres, et nous saouler au vent salé. Toute la nuit on se resserre, écoute nos rires et ricochets dans l'eau claire du ciel d'été. On écrivait sans le savoir les plus belles plages de notre histoire. Tu sais, les sables émouvants, plus tu grandis,